Wir gehen zum heiligen Antonius, dritter Tag. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Um empfänglich werden zu können, für den Anruf und die Stimme Gottes. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Sonst komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Die Litanei zum Heiligen Antonius von Padua Herr, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, höre uns Christus, höre uns Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott, Vater vom Himmel Erbarme dich, unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich, unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich, unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Antonius vom Padua Bitte für uns Du treuer Diener des Allerhöchsten Bitte für uns Du Zierter des Ordens Bitte für uns Du Säule der Kirche Bitte für uns Du Mann nach dem Herzen Gottes Bitte für uns Du Lilie unversehrter Reinheit Bitte für uns Du Liebhaber der Armut Bitte für uns Du Muster der Demut Bitte für uns Du Spiegel der Geduld Bitte für uns Du Leere der Jugend Bitte für uns Bitte für uns Du Apostolischer Prediger Bitte für uns Du Besieger der Ungläubigen Bitte für uns Du Tröste der Betrübten Bitte für uns Du Bote des Friedens Du Bote des Friedens Bitte für uns Du Erlöser der Gefangenen Bitte für uns Du Erlöser der Gefangenen Du Wiederbringer Verlorene Dinge Bitte für uns Du Mächtiger Fürbitter Bitte für uns Bitte für uns Du Mächtiger Fürbitter Bitte für uns Du großer Wundertäter Bitte für uns Du unser liebevoller Schutzpatron Bitte für uns Lamm Gottes Du Nimmst denn weg Die Sünden der Welt Verschone uns O Herr Lamm Gottes Du Nimmst denn weg Die Sünden der Welt Erhöre uns O Herr Lamm Gottes Du Nimmst denn weg Die Sünden der Welt Erbarme Dich Unser Bitte für uns Du Heiliger Antonius Dass wir würdig werden Der Verheißung in Christi Lasset uns beten Wir beten Dich O Herr Lass uns Durch die Verdienste Und Fürbitte Des Heiligen Antonius Deines glorreichen Bekenners In allen Anliegen Und Nöten Seinen In allen Anliegen Nöten Trost und Hilfe Zuteil werden Verleihe uns Dass wir mit Deiner Gnade Seine heiligen Tugenden erlangen Und der eins mit ihm Und all Deinen Heiligen In der ewigen Herrlichkeit Vereint werden Amen Segen des Heiligen Antonius Seht das Kreuz des Herrn Flieht ihr feindliche Mächte Gesiegt hat der Löwe aus Judah Aus dem Stamme Davids Alleluja Belobt sei Jesus Christ In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind Und allen Deinen Segen Gebt In Ein Nein Vielen Dank.